À chaque époque, sa technologie. L'école n'échappe pas à la règle. Les laboratoires de langue des années 60 ont quelque temps pris la poussière avant d'être remplacés par des salles d'informatique à la fin du millénaire. À cette époque, même la plus petite école de la plus petite commune trouvait le moyen d'installer au moins une petite salle spécialement équipée d'ordinateurs. Aus ökonomischen und pädagogischen Überlegungen macht das Informatikzimmer keinen Sinn mehr. Man tut heutzutage nicht mehr frontal unterrichten, sondern man tut diverse Settings anbieten in einem Unterricht. Les salles d'informatique dotées d'appareils fixes ne sont plus utilisées que pour l'apprentissage d'applications spécifiques, par exemple dans le domaine de la 3D ou encore pour la production graphique, vidéo ou audio. Installer ces applications sur de nombreux appareils mobiles n'est pas pertinent. Les licences et la maintenance sont trop coûteuses. Les appareils fixes ne permettent plus de remplir les exigences du plan d'études. Dans le cadre du nouveau plan d'études, l'informatique prend une place grandissante dans l'enseignement. Les divers appareils numériques devront être intégrés de façon très polyvalente en cours. Les salles d'informatique classiques peuvent freiner cette évolution. Also der Wartungsaufwand ist ganz sicher kleiner, wenn man sie fest installiert hat in einem Raum, aber das entspricht nicht dem Lehrplan 21, sondern die Grundaussage vom Lehrplan 21 ist Mobilität der Geräte. Plus les appareils sont individuels, moins ils nécessitent d'entretien. Wenn ein Schulhaus eine 1:1-Ausstattung anbietet, ist der Wartungsaufwand geringer. Also eine 1:1-Ausstattung heisst, die Schülerinnen und Schüler kommen von der Schule ein eigenes Gerät über, das sie selber dabei haben, dazu schauen, darauf tun, was sie brauchen. Die Lehrperson hat weniger zu tun. Erfahrungsgemäss schauen sie dann wirklich sehr gut dazu, weil es eben ihr eigenes Gerät ist, das sie tagtäglich dabei haben. Ein bisschen weiter in die Zukunft geschaut, könnte man auch ein Bring Your Own Device machen. Das heisst, sie bringen ihre persönliche eigene Gerät von daheim mit. Und dann ist mit grösster Wahrscheinlichkeit der Wartungsaufwand noch einmal geringer. Les travaux de maintenance sont les plus importants lorsqu'une école a recours à un pool d'appareils non personnels. Dans ce cas de figure, relativement peu d'appareils sont utilisés par un grand nombre d'élèves différents. Les élèves n'ont pas de lien personnel avec l'appareil et pour l'enseignant, le contrôle est difficile. Wenn es keine andere Lösung gibt, würde ich mir das Leben so einfach wie möglich machen und sehr geringe Geräte anschaffen, wie zum Beispiel Chromebooks oder Chromeboxen, weil dort das System bereits so hinterlegt ist, dass es sich von selber updaten, es tut sich selber warten und man hat gar keinen grossen Aufwand mehr selber mit dem. Ces dernières années, les salles d'informatique étaient de plus en plus utilisées pour les offres facultatives proposées par l'école. Ces cours n'étant pas requis par le plan d'études, ils ne peuvent servir d'argument pour l'acquisition d'infrastructures coûteuses et inutiles. Das Tastaturschreiben ist kein Angebot mehr vom Lehrplan 21. Es ist integriert ins Fach Deutsch und tut aus diesem Grund schon keine Rechtfertigung geben mehr für ein Informatikzimmer anzubieten. Auch andere Angebote, die von der Schule so daherkommen, rechtfertigen das nicht. Und es ist einfach schlichtweg zu teuer und ressourcenbindend. Transformer l'ancienne salle d'informatique en salle de stockage pour les appareils mobiles constitue une utilisation superflue de l'espace. En effet, 2 caisses suffisent pour stocker tous les appareils nécessaires pour équiper une classe entière. Der Schulraum wird immer wertvoller durch das, dass wir Klassenzimmer gewinnen, wenn wir Informatikräume aufheben und den Notebook-Pool in den Keller runter sind wir flexibel in der Ausrichtung, wo wir die Klassen her tun, wo wir Schulhäuser ausnutzen können. Unsere Schulleitung hat digitale Kommunikation und Organisation als verbindlich erklärt. Heute bin ich durch das viel freier, Reservationen zum Beispiel dann zu machen, wenn es mir möglich ist. Kann zum Beispiel auch am Sonntagabend sein. Der Bedarf an digitalen Sequenzen hat in einem Unterricht deutlich zugenommen. Das kann in einem Thema sein, dass man eine Recherche macht. Das kann in einem anderen Thema sein, dass man Kommunikation mit anderen Klassen digital organisiert.
Bei einer 1:1-Ausstattung in einem Schulhaus kann ich als Lehrperson solche Sequenzen spontan einsetzen im Unterricht. Und durch das habe ich, wie es der Lehrplan 21 vorgesehen, ICT-Unterricht, und zwar in jedes Fach integriert.